Nei, Grosspapi, uf ere Pizza hat's doch Tomate und kei Melone. Ich ha doch gewusst, es ist etwas Runds. Und dann werden die Melonen, die Tomaten geschnitten und auf den Pizzateig gelegt. Und am Schluss wird noch der Käse drüber gerieben, Salz und Pfeffer, fertig. Dann muss man sie nur noch kochen. Du meinst doch bache, oder? Ja, bache. Es tönt halt so gleich. Kochen, bachen. Und pronto ist die Pizza. Oh, Grosspapi, das ist wieder einmal eine super Idee. Wann fangen wir an? Nicht so stürmisch, Murmeli. Zuerst wir die Küche aufräumen, die Wäsche waschen, Mittag kochen. Und am Nachmittag haben wir dann genug Zeit für unsere Erfindung. Heute zum Znacht gibt's Pizza. Juhui! So haben das Murmeli und der Grosspapi angefangen, den Zmorgetisch abzuräumen. Sie haben alles an seinem Platz versorgt und hätten jetzt eigentlich nur noch müssen abwaschen. Aber das hat ihnen schön gestunken. Abwaschen und abtrocknen ist nicht gerade ihre Lieblingsbeschäftigung. Grosspapi, sag mal, wieso erfindest du eigentlich nicht einmal eine Geschirrabwaschmaschine? Abwaschen ist es so langweilig. Und das Abtrocknen erst. Stimmt eigentlich. Und ich habe schon eine Idee. Murmeli, wir müssen doch sowieso noch Wäsche waschen. Da können wir doch das Geschirr und das Besteck auch gerade in die Waschmaschine rein tun. Meinst du, das Geschirr geht dann nicht kaputt? Ist doch alles aus Porzellan. Wir tun dann alles in die Socken stopfen, in die Unterhose wickeln und alles mit einem Tüchli zusammenbinden. Dann passiert schon nichts. Also gut, wir können es ja mal probieren. Wie sie es gesagt haben, haben sie es gemacht. Die beiden haben alle Tassen, Teller, Schüssel, Gläser, Messer, Löffel und Gabeln in die Socken gestopft, in die Unterhose gewickelt und am Schluss mit einem Tuch alles verknotet. Wenn das nur gut geht. So, Murmeli, jetzt können wir alles in die Waschmaschine biegen. Dann das Programm einstellen, das Waschmittel einfüllen und den Startknopf drücken. Oh. Ich glaube, das ist nicht so eine gute Idee gewesen, Grosspapi. Es ist alles kaputt. Der Grosspapi macht vorsichtig die Wäschmaschine auf und schaut rein. Putz, Ringelsocken und Unterhosen, du hast recht. Mein Plan hat nicht funktioniert. Da innen hat's lauter Scherben. Aber sauber ist es wenigstens geworden. Ja, aber das bringt jetzt auch nichts mehr. Wenn's Mami das sieht, gibt's ein gehöriges Donnerwetter. Keine Angst, Murmeli. Bis Mami wieder heimkommt, haben wir schon längstens alles geflickt. Niemand wird etwas merken. Das ist dann unser Wäschmaschinengeheimnis. Komm, hilf mir, die Scherben rausfischen. Dann legen wir sie alle auf den Tisch und tun das Geschirr mit meinem super Spezial Alleskleber zusammenleimen.